Gerne. Und jetzt hören wir was. A Cappella. Leben, Lieben, Lernen. Ja, zum Schluss. A Cappella. Alles klar. Muss ich das anzählen? Nö, da zähl mich mal ein. Okay, soll ich dich mal anzählen? Welches Tempo? Vier, drei, achso. Okay, eins, zwei, drei, vier. Ich jage meinen Traum, hoffe ich erwische meine Beute, fühl mich als wäre ich eine Waage zwischen Leid und Freude. Leben will mein Herz, das Schicksal meine Treue, Zeit halt nicht alle Wunden, aber gibt dir ein paar neue. Auf der Suche nach Winn muss ich Verschiedenes verbinden. Und manchmal muss man etwas erst verlieren, um's zu finden. Wie man Erfahrung sammelt, kann kein Lehrer uns erklären. Wir rennen und wir fallen, machen Fehler, um zu lernen. So ist der Lauf der Dinge, auch wenn die Dinge nicht so laufen. Der Antrieb hat oft die gleiche Stimme wie der Glauben. Wir sehen nicht, was wir brauchen, denn wir hören nur, was wir wollen. Sehen nicht, was wir können, denn wir hören nur, was wir sollen. Sehen nicht, was wir haben, denn wir sehen nur, was uns fehlt. Doch wir zögern und bewegen uns fast zu spät. Das Leben bietet mehr, es gibt Regeln, die es zerschweren. Doch ich will dieses Leben lieben lernen. Wow, sehr schön.